Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu einem neuen und weiteren Video. Heute geht es um den Audi A6 4G, auch C7 genannt, Baujahr 2012 müsste das sein. Baujahr 2011, 130 kW, 2 Liter Maschine, Dieselmotor. Aber die Motorisierung ist eigentlich egal, weil wir wollen, wie man das im Titel lesen konnte, wir wollen die beiden Lenker oben austauschen, beziehungsweise die 4, links und rechts. Pro Seite sind immer 2 Lenker. Oben, die wollen wir austauschen mit der typischen Arschlochschraube. Da ist nämlich durch den Lenker geht so eine spezielle Schraube durch, die ist extrem lang. Die oxidiert sehr, sehr gerne im Alu-Lenker und die kriegt man sehr schwer raus. Deswegen ist auch zu empfehlen, dass ihr euch, wenn ihr diese Reparatur angeht, wirklich mit sämtlichen Werkzeug ausrüstet. Hammer, Meißel, Brenner, Rostlöser, Sprühfett, alles Mögliche, weil es kann sehr, sehr schwierig werden. Aber ihr müsst auch wirklich aufpassen mit dem Hämmern, mit dem Auseinanderspreizen, denn der Lenker kann auch sehr, sehr gerne platzen. Deswegen mit sehr, sehr viel Gefühl drangehen. Bei einem Audi A4 haben wir das auch schon gemacht. Da gibt es ein separates Video zu, könnt ihr einfach auf dem Kanal Audi A4 Lenker wechseln. Und es hat sich ein bisschen was geändert. Und zwar, wenn wir uns nachher auch angucken, es ist schon etwas einfacher bei diesem Modell das Ganze auszutauschen als bei den Vorgängermodellen, bei den A4s, also die Baujahr, die vorher sind, vor 2012, die ganzen Modelle. Da hatte man immer das Problem, dass da immer so eine große Platte ist, wo man 2 Schrauben unten gegenhalten muss. Hier ist der Vorteil, wenn ihr hier hinten die Lenker tauschen möchtet, wenn ihr die hier hinten tauscht, hier muss man nicht mehr gegenkontern. Man schraubt nämlich direkt in die Karosse quasi rein. Nachteil, wenn man das Ganze kaputt macht, nicht sachgemäß ansetzt, dann hat man natürlich ein sehr, sehr großes Problem. Weil man kommt sehr, sehr schwierig an die Mutter bzw. an das Gewinde auf der anderen Seite dran. Zeige ich euch aber alles. So, wir haben das im Vorhinein auch schön mit Drahtbürste sauber gemacht, Rostlöser eingesprüht, damit das Ganze schon mal wirken kann. Auf der anderen Seite haben wir es schon ausgetauscht. Wir werden hier auf der rechten Seite das Ganze mit euch zusammen mit Video austauschen. So, das vorab. Dann könnt ihr hier einmal sehen, hier ist zum Beispiel der alte Lenker. Ich werde euch gleich auch einmal zeigen, wie man das Ganze prüfen kann, ob das Ganze kaputt ist. Sehr, sehr oft wird es erst ausgetauscht, wenn der Kopf hier ausschlägt. Manche tauschen die auch gerne aus, schon früher, wenn die Buchsen hier irgendwie porös sind, ausgeschlagen sind. Und ja, wir haben die Marke Lehmförder bestellt und da könnt ihr mal drauf achten. Lehmförder ist auch nämlich, hier seht ihr, dass das Ganze weggeschliffen ist. So, Lehmförder ist sehr wahrscheinlich auch der Erstausrüster, deswegen wird das Ganze hier halt weggeschliffen von dem Hersteller, weil VW, Audi bzw. Audi-Logo darf ja dann nicht drauf sein, weil es nicht original verkauft wurde. Kauflinks, alles unten in der Videobeschreibung. Sämtliche Werkzeuge verlinken wir auch unten. Und ja, da sind die alten. Schrauben sind natürlich auch neu mit dabei. Legt euch auf jeden Fall neue Schrauben zu. Und ja, mit Rostlöser das Ganze schon eingesprüht, das Ganze. Ja, ich würde sagen, wir tauschen das Ganze mal aus und nehmen euch mal so gut wie möglich mit. Ja, ich würde sagen, los geht's. Ja Leute, ganz kurze Einblendung. Und zwar, dieses Video wird gesponsert von XXL Automotive. Das ist ein Werkzeug-Online-Shop, hat auch 2 eigene Hausmarken. Vielleicht habt ihr die ein oder andere schon mal gesehen, Reptool und Stahlmax. Ja, wir arbeiten schon des Längeren zusammen und ja, von meiner Seite aus ist das Werkzeug wirklich zu empfehlen. Und ja, machen wir uns nichts vor, wenn man ein vernünftiges Werkzeug hat, dann tauschen sich die Ersatzteile schon fast von alleine aus. Jeder kennt es, das geile Gefühl, wenn das Werkzeug passt, vernünftig ist und man seine Arbeit vernünftig machen kann. Und bis jetzt konnten mich die Marken immer überzeugen. Die Werkzeuge waren immer passgenau. Spezialwerkzeug besonders
Bei manchen ist halt das Problem, also jetzt nicht von der Marke, aber andere Hersteller haben manchmal das Problem bei Steuerkette, dass die Blockierwerkzeuge nicht sehr gut passen. Hier habe ich aber immer gute Erfahrungen gemacht. Das Gute ist auch, ihr müsst sie auch nicht kaufen. Ihr habt die Möglichkeit, das Ganze euch auszuleihen. Deswegen, unten ist das Ganze einmal verlinkt. Und mit dem Rabattcode VITYAWOLF kriegt ihr nochmal 5%. Das ist jetzt ein dauerhafter Rabattcode. Damals waren 10%, aber das war ein Neukundenrabatt. Jetzt könnt ihr mehrere Produkte oder öfters den Rabattcode anwenden. Deswegen, ja, unten ist das Ganze verlinkt. Ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Und ja, ansonsten weiter mit dem Video. Ja, wie prüft man das Ganze, ob die ausgeschlagen sind? Und zwar bewegt man das Ganze hier einmal so hin und her. Am besten mit 2 Personen. Der andere hält hier die Hand hin, ob sich das Ganze hin und her bewegt. Das muss nämlich sehr, sehr stark oder muss fest sein. Es gibt auch eine bestimmte Reihenfolge, wie es zu empfehlen ist, das Ganze zu wechseln. Und zwar erst die Schraube hier abmachen, die Köpfe rausholen. Warum? Weil die in einem gewissen Winkel festgeschraubt werden müssen hier hinten. Denn wenn ihr die abmacht, dann kommen die automatisch ein Stückchen höher, weil die werden nicht in der Position festgeschraubt, also da hinten an der Buchse, sondern in der Position, also hier circa. Dann könnt ihr das Ganze abmessen, in welcher Position sie waren und dann in der Position auch wieder festschrauben, weil das Fahrzeug ist ja jetzt hochgehoben, das Ganze ist quasi jetzt nach unten gekommen und dadurch ist er jetzt auf Spannung. Und dadurch, dass der Reifen, ja, wir lassen das Auto runter, Reifen geht in den Radkasten rein und dadurch ist es in der Position. Und dann ist er quasi in der freien Position und kann dann ganz gut arbeiten. Wenn ihr den aber jetzt so festzieht und das Auto runterlässt, dann ist die Buchse ja jedes Mal auf Spannung und deswegen erst hier abmachen, also erst Schraube raus, die Köpfe raus und dann hier hinten die Schrauben abschrauben. Und hier könnt ihr auch schon sehen, dass wir nicht mehr diese große Aluplatte haben, wo die festgeschraubt werden, sondern diese Schraube geht durchgehend in die Karosse. In die Karosse wird das festgeschraubt, da hinten ist keine Mutter mehr. Und deswegen vorsichtig mit den Schrauben. Ja, und wir probieren das Ganze jetzt hier abzumachen und hoffentlich haben wir Glück. Also ganz, ganz wichtig, Gewinde gut sauber machen. Das Ganze hier natürlich auch ausgepustet, weil sich hier sehr, sehr viel Dreck ansammelt. Und nochmal Rostlöser drauf. Und mit einer 16er Nuss. Die Mutter wird wahrscheinlich sehr, sehr gut abgehen. So, aber wir müssen nämlich da, das Ganze oxidiert dort. Und da müssen wir einmal dran. Das Ganze muss dann nämlich frei werden. Dann probieren wir das Ganze mal. Nee. So, jetzt können wir das Ganze hier ein bisschen mit Brenner warm machen, rumkloppen und das Ganze versuchen zu lösen. Und hoffentlich wird sich das auch lösen. So, mit dem Brenner natürlich auch nicht übertreiben. Denn Alu ist ruckzuck warm. Das ist ja schon wieder fest.
Und das ist das, was man hinbekommen muss, um die Schraube da rauszubekommen. Und jetzt muss man es schaffen, die Lenker hier rauszubekommen. Es empfiehlt sich, hier einen Kabelbinder hinzumachen. Wenn die nachher rauskommen, kann es nämlich passieren, dass das ziemlich weit nach vorne kommt und die Antriebswelle rausspringt. Deswegen hier einen Kabelbinder hinmachen. So. Ja, und jetzt kloppt man die hier einmal raus. Ein bisschen, minimal kann man hier das Ganze einmal ankloppen und das Ganze dann rausschlagen. So, auch versuchen, halt den hin und her zu schlagen, weil der verkantet sich mehr, als er wirklich fest sitzt. So, und dann das Ganze wirklich minimal drin haben. Nicht zu viel rein, den nicht zu sehr überlasten, nicht zu sehr spreizen, sonst knackt euch das Ganze hier weg. Wirklich minimal. Und hier könnt ihr dann auch schon sehen, dass der halt hier auf Spannung ist. Ihr könnt dann hier einmal abmessen, wie viel ihr habt und auf die gleiche Position wieder festschrauben. Jetzt schlagen wir einmal den raus. Und dadurch, dass ihr den Kabelbinder hier habt, habt ihr den hier immer gut auf Spannung, um das Ganze hier zu lösen, weil sonst verkantet er sich mehr. So. Das Ganze hier sehr gut sauber machen, schleifen, fetten. Achso, die schrauben wir jetzt natürlich auch noch ab. Ist jetzt nicht so gut ausgeleuchtet, aber da ist die eine Schraube und sieht man nicht. Da ist die andere Schraube da. Und ihr müsst damit nichts gegenhalten. Einfach mit einem 16er das Ganze lösen. Das ist wirklich viel bequemer als sonst, wenn man diese komplette Platte zur Seite schieben muss. Und die Feder sind, glaube ich, auch etwas dünner. Jetzt hatte man da immer das Problem, die Schraube nie richtig rauszubekommen. So einfach ist das. So sitzt das da dran. Und keine Mutter mehr. So, der gerade ist, der kommt quasi nach vorne hin. Das Ganze erstmal vernünftig mit Hand ansetzen. Wichtig, dass das halt mit Hand festgeschraubt angesetzt wird, weil wie gesagt, wenn das Gewinde da kaputt ist, dann habt ihr richtige Arschkarte. Wir setzen mal beides erstmal an. Andere hier.
So. Das Maß einstellen, was ihr vorher abgemessen habt. So. So. Das Maß einstellen. Und die Schrauben bekommen 50 Newtonmeter und 90 Grad. Das Problem ist halt wirklich, hier mit einem Drehmomentschlüssel ranzukommen, kann man vergessen. Deswegen, dass ihr so eine Richtung habt, wie stark ihr die festziehen sollt. Jetzt ist es ganz, ganz wichtig, das Ganze hier mit schön Fett, das Ganze hier abzuschmieren, damit das auch gängig bleibt. Und natürlich auch vernünftig reinkommt. Die Schraube schmieren wir nochmal separat ab, damit die beim nächsten Mal wieder schön gängig ist. Mit einem Getriebeheber, Wagenheber die Achse einmal hochdrücken und dabei dann die Lenker ansetzen. Die Schraube habe ich schon gefettet. So, hierbei natürlich aufpassen, dass das Ganze nicht von der Antriebswelle abspringt. Ein bisschen hochheben das Ganze. Und dann sollten die Lenker schon einmal frei bewegen. So. Die Schraube kommt von hier rein, da fangen wir hier auch an. So. Und dann haben wir das alles einmal drin. So, und die Schraube bekommt 40 Newtonmeter. Also diese Schraube könnt ihr egal wann festziehen, ob der Reifen oben ist oder nicht, das ist komplett egal. Aber wichtig, haltet euch auf die Newtonmeter-Angaben, denn zu viel kann passieren, dass das Ganze hier einmal platzt, weil, wie gesagt, die haben schon minimal Spiel, ist aus Alu, deswegen nicht zu sehr heiß machen, nicht überlasten, sonst knackt das Ganze, platzt das Ganze. Ja Leute, und so in etwa könnte das Ganze aussehen, wenn man die Lenker tauschen möchte. Also im Video sieht es natürlich einfacher aus und schneller rausgeschlagen, als es wirklich ist. Weil ich denke mal, es ist langweilig, wenn man sieht, wie man 3 Minuten versucht, den Lenker rauszukloppen. Deswegen das Ganze alles verkürzt. Und ja, mit den Jahren wird es ja immer älter, fester und immer schwieriger rauszuholen, weil das Ganze oxidiert. Deswegen, ich hoffe, mit dem Video konnte ich dem einen oder anderen weiterhelfen. Es ist aber auf jeden Fall schon viel einfacher, weil hinten die Schrauben gehen schon viel, viel einfacher ab. Deswegen,
wer ein Video dazu braucht. Ich hoffe, ich habe eine gute Anleitung geliefert. Schrauben natürlich mit Drehmoment noch anziehen, das ist selbstverständlich. Und ja, alle wichtigen Kauflinks sind unten in der Videobeschreibung. Ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Wenn ja, schreibt es ruhig in die Kommentare. Und ich würde sagen, ach so, zu empfehlen ist es natürlich, wenn man die Lenker ausgetauscht hat, eine Achsvermessung durchzuführen, damit das alles ordentlich eingestellt ist, passt. Und ihr könnt natürlich gerne unten in die Kommentare schreiben, Achsvermessung machen, Achsvermessung nicht machen. Ja, und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss.